Eins und Alles Im Grenzenlosen sich zu finden, Wird gern der Einzelne verschwinden, Da löst sich aller Überdruss. Statt heißem Wünschen, wildem Wollen, Statt lästgem Fordern, strengem Sollen, Sich aufzugeben ist Genuß. Weltseele, komm uns zu durchdringen, Dann mit dem Weltgeist selbst zu ringen, Wird unserer Kräfte Hochberuf. Teilnehmend führen gute Geister, Gelinde leitend höchste Meister Zu dem, der alles schafft und schuf. Und umzuschaffen das Geschaffne, Damit sich's nicht zum Starren waffne, Wirkt ewiges lebend'ges Tun. Und was nicht wahr, nun will es werden, Zu reinen Sonnen, farbigen Erden, In keinem Falle darf es ruhen. Es soll sich regen, schaffend handeln, Erst sich gestalten, dann verwandeln, Nur scheinbar stets Momente still. Das Ewige regt sich fort in allen. Denn alles muß in nichts zerfallen, Wenn es im Sein beharren will. Das ist ein Problem. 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 Das ist ein Problem.